Mein persönliches Gespräch mit Sir Richard Branson. Und wir befinden uns hier gerade auf Necker Island, der sagenumwobenen Privatinsel von dem bekannten Multimilliardär. Und ich bin hier auf einer Unternehmer-Mastermind und habe auch mehrfach Gespräche mit Richard Branson geführt, habe mir auch eine Frage gestellt, auch das sehen wir uns heute an. Und ich habe für mich mal so meine persönlichen 3 größten Learnings und Takeaways von diesen magischen Tagen hier auf dieser wundervollen Insel zusammengefasst. Unabhängig davon, dass es unglaublich inspirierend ist, auf so einer Insel, die auch unglaublich viel Luxus bietet, aber auch relativ viel Platz und sehr, sehr viele Freizeitmöglichkeiten. Also wirklich ein fantastisches Erlebnis. Aber gut, kommen wir zu den 3 Punkten. Also zum einen, es war ein fantastisches Erlebnis, einfach auch mit Richard Branson einmal Zeit zu verbringen. Wir waren beim Frühstücken, wir waren bei der Bar. Er hat mich gefragt, ob ich mit ihm Schach spielen möchte. Also wirklich ein tolles Erlebnis und unglaublich sympathisch. Also, wir schauen uns mal an. Es waren auch natürlich andere interessante Persönlichkeiten hier mit dabei. Und ich habe mit einem ehemaligen Spitzensportler gesprochen. Und der macht immer Folgendes, der hat eine spezielle Uhr, wo der auch einfach, sagen wir, das, was im Innenbereich passiert, sehr, sehr gut messen kann. Und er hat mir erzählt, als wir gemeinsam im Pool waren, er hat ganz verschiedene Sachen ausprobiert. Das heißt, wie zum Beispiel mit Kaffee, welchen Einfluss hat das auf die Gesundheit, ist es dann besser oder nicht, mit Süßigkeiten und so weiter, Ernährung viel und ganz viele Sachen ausprobiert und getestet, wie sich zum Beispiel sein Schlaf optimiert und verbessert und auch generell sein Wohlbefinden und was im Innenleben des Körpers passiert. Und das, was den größten Effekt hat, das möchte ich gerne teilen, das fand ich sehr, sehr spannend. Und es war, er hat es genannt, Herzmeditation. Das heißt, in das Herz hineinzuatmen, Fülle, dass es ihm gut geht. Also, dass es uns selber und also unserem Herzen, das heißt unseren Emotionen gut geht. Wirklich das Hineinatmen, dieses tolle Gefühl, wenn es uns richtig gut geht. Auch dieses Überflussgefühl und Denken. Und er hat seinen Schlaf und sein Wohlbefinden getestet und es hat den mit Abstand deutlichsten Unterschied gemacht im Vergleich zu anderen Dingen. Und das zeigt sehr, sehr häufig, dass eigentlich Erfolg, wie auch das Thema auch Mindset, geistig-mentale, dass eigentlich unser Innenleben entscheidet, wie wir uns fühlen, wie es uns geht. Wir es häufig im Außen versuchen, das und das und das zu optimieren, aber eigentlich, dass auch unser Glück, zwar ist schön, wenn wir verschiedene Spielzeugsachen haben, aber das Glück eigentlich im Inneren passiert. Also darüber vielleicht mal nachdenken und vielleicht einfach auch mal deine eigenen Erfahrungen hier sammeln. Dann, zweiter Punkt. Ich habe an Sir Richard Branson eine Frage gestellt. Und zwar, mich hat interessiert, Richard, du hast ja unglaublich viel erlebt und auch gemacht und unglaublich viel erreicht. Was war so dein wichtigstes Learning, was für dich besonders wichtig war, wenn du nur eine Sache nennen müsstest? Und seine Antwort war sehr spannend. Und zwar hat er gesagt, wenn wir mit Menschen zu tun haben, dann ist es so, dass diese in der Regel wissen, wenn sie vielleicht etwas nicht richtig gemacht haben, Fehler und Co. Und das, was sie brauchen, ist nicht der jemand vorhält, was sie jetzt zu tun haben, sondern der quasi eine Richtung vorgibt, eine Führungspersönlichkeit. Und wenn wir darüber nachdenken, es sind die großen Persönlichkeiten, die Führungskräfte übernommen haben und wo wir gesehen haben, diese haben das Leben, die haben die Welt verändert. Und da hat er vollkommen recht. Auch wenn wir darüber nachdenken, aber das, was wir gerade in den heutigen Zeiten benötigen. Und wir brauchen für die großen Probleme dieser Welt Führungspersönlichkeiten, starke Persönlichkeiten, die etwas voranbringen. Und das ist das wichtigste Learning. Und wenn wir uns sein Imperium ja anschauen, ist genau das, was er gemacht hat. Das hat immer mit Menschen zu tun und er hat diese geführt und geleitet. Und wenn wir uns darauf fokussieren, wenn wir das Ganze lernen, ja, dann wird unser Leben besser, das von anderen Menschen und vielleicht auch ja etwas von der Welt. Und der dritte Punkt, das dritte Learning. Und zwar, Richard wurde gefragt, und zwar, wie ist es, wenn er jetzt wüsste, er würde jetzt dann sterben, was wäre für ihn das Wichtigste? Und er hat uns ein bisschen zurückgenommen, weil er hat ja unglaublich viele verschiedene Erfahrungen gemacht und war auch schon kurz vor dem Tod gewesen. Das heißt, er war schon in dieser Situation. Und was er dort gemacht hatte, war, er hat dort einen Abschiedsbrief an seine Lieben geschickt und die wichtigsten 3 Worte waren I love you. Das heißt natürlich, ich liebe dich. Und das heißt, dass wir nicht vergessen, mit all den tollen und wichtigen Dingen in dieser Welt, aber dass wir niemals vergessen, die wichtigsten Menschen in unserem Leben, irgendwann ist die Zeit vorbei. Es ist begrenzt und dass wir vielleicht nicht vergessen, und ich persönlich fand es auch sehr, sehr bewegend, das hat mich zum Nachdenken angeregt, wenn wir einfach darüber nachdenken, hey, was ist eigentlich wirklich wichtig und zentral? Und dass das Geld absolut wichtig ist und ja, kümmern wir uns ordentlich darum, aber vergessen wir nicht,
dass es noch andere immaterielle Dinge gibt, die mit Geld nicht direkt zu tun haben. Ja, ich finde ein schönes Schlusswort. Heute mal eine andere Ausgabe von Faszination Freiheit hier aus Necker Island, der Karibikinsel. Ich werde noch mehr Dinge teilen in unserem Live-Events von unserem VIP- und Diamant-Club. Seid da gerne mit dabei, damit du keine Ausgaben verpasst. Ganz wichtig, unseren YouTube-Kanal abonnieren mit dem Glockenzeichen und vor allem unsere Freitags-Tipp-Mails, wenn mal die aktuellen Themen drinstehen. Da bekommst du wirklich alles mit in unserer Community. Ich hoffe, dieser Einblick war interessant und spannend. Wir sehen uns spätestens wieder nächsten Freitag, wie seit über 9 Jahren, wo es diese Tippreihe von Faszination Freiheit gibt. Ich freue mich auf dich, dein Thorsten Wittmann.